An Wilhelm Krause. 2 Jahre kaum, als heitre Träume scheuchten, der Sorgen dunkle Schwarm aus deiner Brust. Du riefst: Ade, ich sah dein Auge leuchten und fühlte Tränen, doch das meine feuchten. Ich war der ewig Trennung mir bewusst, mein armer Wilm, das Rot auf deinen Wangen. Es war das Rot des frischen Lebens nicht, der Tod nur sichere dich im Netz zu fangen. Ließ Rosen blühen auf deinen Angesichts. Ich sah ihn längst dich Schritt vor Schritt bewachen, gleich einem Schatten dir zur Seite gehen, Wehen sprangen dir in den Nacken, und immer schien er höhnisch nur zu lachen. So oft du riefst: Auf fröhlich Wiedersehen, auf Wiedersehen, wann, Freund, statt Herzensfrieden, hat ewig Ruh die Ferne dir geschenkt. Und in die Gruft, die deinem Schmerz beschieden, hat man dich selber nun hinabgesenkt. Schön ist das Leben, ach Mann, lernt es lieben, recht innig erst, wenn man es meiden soll. Doch in die weite Welt hinausgetrieben, wo fremd, wie wir auch unseren Herzen geblieben, da wird der Tod uns doppelt qualvoll. Auf welcher Wange sahst du Tränen glänzen? Wer hat dein brechend Auge zugedrückt? Mein armer Wilm mit Immortal Kränzen hat flüchtigs Mitleid nur dein Grab geschmückt. Was half es dir, dass schöner dort die Rosen und goldner selbst des Himmels Sterne glühen? Nun gilt es gleich, ob raue Stürme tosen, ob linde Weste mit den Blumen kosen, mit Blumen, Freund, die deinem Grab entblühen. Du ruhst besser wohl am Heimstrande, im Dünensand, wo du zu Ruh geglaubt. Ein Kuss der Liebe hätt im Vaterlande dem Tod sein Stachel noch geraubt. Doch jetzt, wo du den bitteren Kampf bestanden, jetzt ruf ich: Freund, wohl dir, es ist vorbei. Schön ist das Leben, doch von 1000 Banden. Ob in der Heimat, ob im fremden Landen, macht erst der Tod die Menschenseele frei. Mir löst die Pflicht ein strenger Kerkermeister die Fessel nie, gleich viel, ob Tag, ob Nacht. Und selbst von deinen Grabeshügel reißt er mich unerbitterlich, wenn der Tag erwacht.